Captain. Comment les jovens venir? Sir. So, Sie sind in Position, gell? Ich schleiche mal da mit. Den nächsten Posten. So, da is keiner daheim. Un gleich nochmal, gell? Grad so lustig war. Un mein Ziel is, wo muss ich eigentlich hin? Hab ich noch e Ziel? Hallo Freunde, der Captain is da. Aber keine Söldner da. Das is ja die so, eine Panzerfaust. Bitte melden, Sir. Ja und? Wo spricht denn? Ja, Sir. Sir. Hat er gesagt, ich muss da um? Weiß gar nimmer. Der labert so viel, gell? Das kriegt er nimmer mit. Die nächste Panzerfaust. Bombenstellung halten. Ich schau mir nach, was los ist. Oder muss ich da rein? Ich schau mir da nach. Der kürzeste Weg. Lad mich durch. Kein Blöder immer. Sir? Aha. Den Störsender abbringen. Ich sehe keinen mehr, Captain. Ja, Mann, da geht's mir immer durch. Auf dem Weg. Unterwegs, Captain. Wie gesagt, das hab ich in schlechter Erinnerung. Die Mann überrennen mir jetzt gleich. Gib nur rum. In Position und bereit. In position. Du geh nicht verscheißern. Jawohl, Sir. Verstanden. Ich bin da. Sir, verstanden. Alter, alle mal rein da. Ich bin da. Man wird gleich In Position und bereit. Pass auf, mach ich mal den da. Und die EMP-Ladung. Der fix, der Stuhl da. So, dann geh ich da hin. Rettet. Captain? Bruder, pass auf. Hören Sie, Captain. Wenn die EMP-Ladung detoniert, wird jegliche Kommunikation unterbrochen. Es wird schwarz, bis wir das System auf einem Backup-Kanal wieder hochfahren. Sie sind also auf sich... Feind im Anmarsch, Ghost Team. Sie kommen über den Damm. Halten Sie sie auf, bis der EMP zündet. Ja, getroffen. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Ziel erledigt. Das ist greitlich. Ziel entdeckt. Im wahrsten Sinne. Kontakt. Lade. Ja, Treffer. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Wie schaut's denn aus? Gut gemacht, Captain. Ja, Treffer. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Das ist er wieder. Pass auf, das war die EMP-Ladung. Bitte melden, Sir. Mann, geht nix mehr. Scott, halte deine Position, bis die Com wieder da ist. Scott, Rebellenhelis fliegen schnell in Richtung deiner Position. Holen Sie die Vögel aus der Luft und begeben Sie sich zum nächsten Helipad. Kann ich speichern? Kann ich speichern. Toll. Das Gute is, es kommen zwei Helikopter. Noch besser is, ich hab grad noch einen Raketenwerfer. Ja, Sir. Ein Traum. Geh weg da. Und doch mal machen. Pass auf, einen triff ich auf jeden Fall. Vorsicht, die Bombe schlägt ein. Auf alle Fälle. Lade nach. So gut, die hat sich geflogen. Verdammt, uns sind die Ziele ausgegangen, Chef. Pass auf, die Ausrüstung. Kann ich die nehmen? Nicht, gell? Beim ersten Mal schon nicht gegangen. Scheiße, da muss ich so lummeln. Sir. Bitte melden, Sir. Komm, das kann ein bisschen dauern. Hat beim letzten Mal schon lang gedauert. Sir? Oh, Bruder, reiß dich zusammen. Der fackelt nicht lang, wollt ich grad sagen. Scheiße. Die Mission hat Vorrang, Mitchell. Wir kümmern uns um ihn. Pass auf. Qualmen tut er schon. Hat er Munition? Ich nix mehr. Was hat denn er? Na gut, tut's auch. Kann das sein, dass ich es komplett verkehrt mach, gell? Aber hallo. Der will mir da unten schießen. Speichern kann ich nix. Er hängt da drin. Hat der Munition? Schon, gell? Hol ich mir gleich. Vorsicht, Raketen! Ja, Sir. Pass auf, Munition alle. Wir haben noch was. Tumbe is e shtik gud aki. Dadrum war der Raketenwerfer gewin. Aber trifft relativ schlecht. Ich sehe keinen mehr, Captain. So is Wagen. Da man nit mehr um. Meld dei Heli, schau mi um do. Jetzt qualmt er schon doppelt. Das hat lang macht das nimmer. Sir? Was sagst denn? Möcht er was? Bin beschäftigt. Und der will ja nix. Scheiße, keine Muni mehr. Sind die da? Irgendwas liegt schon rum, gell? Ich hab ihn zumindest noch nicht getroffen. Alter, wenn ich mich recht erinnert, da liegt da hinten ein großer Ballermann. Macht ein bissel mehr Schaden. Bumm, auf und davon. In Deckung. So, der Raketenwerfer, der futtert wieder. Der heimgegangen. Toll. Jawohl. Werd ich zum Rambo. Speichern kann ich noch nicht. Scheiße. Aber hallo. Bumm, der hat gesessen. Und gespeichert hab ich auch. Alter. Der Captain hat den Tag gerettet. In einem lästigen Bosskampf. Keine Sorge, Captain, wir sind hier. So, da hab ich grad einen Jenkins. Die anderen zwei hat er beseitigt. Abziehen. Aha. Ziel entdeckt. Hey Freunde, den großen Ballermann. Jetzt bin ich nimmer so schön draufgelegt. Gut gemacht, Captain. Klasse Schuss. Ziel entdeckt. Mitchell, wir haben Infos zur Position der Raketen in Juarez. Sie müssen sofort dorthin. Black Hawk 9 ist unterwegs, um sie einzusammeln. Scheiß auf die Raketen. Gut, dann Bewegung, Mitchell. Ich will diesen Sprengkopf. Die Dinge ergeben langsam ein Bild. Zuerst wurden die pakistanischen Raketen von Rebellen in Panama gestohlen. Dann tauchten Nuklearsprengköpfe in Juarez auf. Jetzt wird klar, was sie vorhaben. Diese Söldner wollen die Rakete mit dem Sprengkopf bestücken, die Raketenabwehr ausschalten und irgendein Ziel in den USA treffen. Das passt nicht in meine Pläne. Haben Sie verstanden, Mitchell? So, da kommt noch mehr, oder wie? Glaub ich, Spuren. Lade jetzt nach. Ja, getroffen. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Ziel entdeckt. Okay, Bruder, möcht er was? Lade nach. Bumm, fahren wir heim. Mir reicht's jetzt. Okay, Mann. Hier bei Ihnen, Captain. Jenkins, einsteigen. Die, was noch kommen. Alter, wir haben's.